Hallo, ich bin Katrin Erni, schön sind ihr da. Ich bin Katrin Erni von swissgermanonline.com und heute möchte ich mit euch ein bisschen reden, ein bisschen erzählen. Oh je, das habe ich nicht aktualisiert, das ist eigentlich ein anderes Bild da. Das vorher war das Bild von der letzten Woche und diese Woche haben wir ein anderes Bild. Da steht drauf, leck Jimmy, was für eine Überraschung. Da geht es um eine Geburtstagsüberraschung. Es geht um ein Geburtstagsfest, um die runden Geburtstage, ob du Geburtstag feiern und wie alt dass du bist, ums Alter. Ja, schön sind ihr da. Ihr könnt mit mir chatten und ich möchte euch dann auch einladen für unseren VIP-Schweizerdeutsch-Kurs, wie immer am Montag am Abend am 8 Uhr, wo ihr die ganze Geschichte könnt sehen, was um den Geburtstag geht. Die ganze Geschichte ist dort. Heute reden wir einfach so ein bisschen darüber reden. Also, wann hast du Geburtstag gehabt? Wann hast du Geburtstag gehabt? Ist das schon lange her oder hast du bald Geburtstag oder hast du erst kürzlich Geburtstag gehabt? Mein Geburtstag ist erst nach der Sommerpause im September, wenn es noch schön warm ist, aber die Schule schon wieder angefangen hat und für die meisten auch Zeit ist zum Arbeiten. Die Sommerpause ist vorbei. Ich habe im September Geburtstag. Wann hast du Geburtstag? Hallo Olivia, wann hast du Geburtstag? Hast du im Frühling, im Sommer, im Herbst oder im Winter Geburtstag? Oder du kannst auch sagen, wenn du in einer Jahreszeit sagst oder im Monat, dann hast du im. Ich habe zum Beispiel mein Mann hat im Dezember Geburtstag. Ah, Olivia, du hast auch im Dezember Geburtstag, genau. Das ist im Winter. Dann im Dezember ist vielleicht ein bisschen schwieriger, ein Geburtstagsfest zu machen, weil das ist immer kurz vor Weihnachten. Und es ist, er geht ein bisschen unter, meinem Mann, der Arm. Ich hoffe, bei dir ist es besser. Mein Neffe hat sogar an Weihnachten selber Geburtstag. Also sie müssen immer schauen, dass sie Weihnachten feiern und auch ein bisschen Geburtstag feiern, weil das ist noch ein kleines Kind und für die kleinen Kinder ist es sehr wichtig, dass man dort Geburtstag feiern. Ich glaube, er ist etwa 4 oder 5. Ich habe die Zeit schon ein bisschen aus den Augen verloren. 4 oder 5. Ja, auf jeden Fall ist er nicht mehr 2 oder 3, nicht mehr ganz so klein. Gut, und dann ist die Frage immer, soll ich ein Geburtstagsfest machen oder soll ich kein Fest machen? Wir haben immer mehr Freunde, die langsam 50 werden. Sie haben einen runden Geburtstag. Das ist ein halbes Jahrhundert, 50. Ja, das ist ein spezieller Geburtstag und viele Leute feiern den Geburtstag gebührend feiern. Also sie einladen Gäste einladen und sie ein grösseres Fest machen wie normal. Ich habe eine Freundin, die sogar so ein richtiges grosses Fest gemacht hat in einem Restaurant mit Tanz und Musik und so. Also es ist ganz verschieden, wie das ist mit diesen Geburtstag. Wie tust du Geburtstag feiern? Olivia, du hast am 1. Dezember Geburtstag, gerade wenn der Advent anfängt. Das ist vielleicht noch gut. Am 1. Dezember ist noch nicht ganz so kurz vor Weihnachten. Oder du kannst ja sagen, wir machen im November schon ein Fest. Ende November könnten wir feiern. Du feierst nicht so viel. Ja, das ist eben ganz verschieden. Es gibt Leute, die gerne Geburtstag feiern. Du machst ein kleines Fest, zum Beispiel im Kreis von der Familie, von der nächsten Familie, von den Kindern vielleicht oder von Brüdern, Schwestern, Geschwistern. Man kann vielleicht noch die Eltern einladen oder so.
oder vielleicht einfach ein paar Freunde und etwas Kleines machen. Aber in der Geschichte von heute Abend gibt es ein grosses Geburtstagsfest. Das ist der 50. Geburtstag von der Lisa und es fängt schon am Morgen an. Da wird sie überrascht von ihren Freunden oder ihrer Familie, wer weiß. Sie tun ihre ein Geburtstagsständli bringen. Also sie tun für sie ein bisschen Musik machen. Ihr seht hinten dran sind Instrumente und da gibt es noch ein bisschen Wasserschlacht oder ein bisschen, sie wird gesegnet mit Wasser und ja, die Ersten können schon gratulieren. Hallo Irina, wann tust du Geburtstag feiern? Wann tust du Geburtstag feiern? Also, das ist der Geburtstag, der 50. Geburtstag von der Lisa. Und sie hat Freude, sie hat viele Leute eingeladen. Wir haben sogar eine Freundin, die 50 ist geworden. Sie hat alle Leute zu sich eingeladen. Und zwar hat sie eine ganz grosse Familie. Darum hat sie an einem Tag mit der Familie gefeiert und am nächsten Tag mit den Freunden. Also sie ist aus dem Feiern gar nicht mehr rausgekommen. Sie hat einen Tag nach dem anderen gefestet und gefeiert. Und das ist vielleicht nicht ein bisschen zu viel gewesen. Sie hat uns inspiriert zu dieser Geschichte. Und was bei ihr passiert ist, sie ist plötzlich ohnmächtig geworden. Ihr ist schwindelig geworden und sie hat einen Schwächeanfall gehabt. Und ja, wie geht es jetzt weiter? Was denkt ihr? Hi HR. Hi, schön bist du da. Was denkst du, wie geht die Geburtstagsgeschichte weiter? Also Lisa hat ganz viele Gäste eingeladen. Sie hat viel gekocht und dekoriert und aufgeräumt und putzt und Kuchen gebacken und alles. Olivia, du meinst, der Mann muss die Ambulanz anrufen. Das ist schon ein bisschen gefährlich, wenn sie dann ohnmächtig wird. Ja, vielleicht ist es nicht ganz so schlimm. Also auf jeden Fall, in unserem Fall ist es nicht ganz so schlimm gewesen. Vor allem hat unsere Freundin Ruhe gebraucht. Sie hat viel Ruhe gebraucht. Sie musste abblicken. Ja, und sie war allein im Zimmer gewesen. Sie hat geschlafen ein bisschen. Und die Gäste waren da gewesen. Und dann haben die Gäste viele Sachen übernommen. Ihre Familie hat viel übernommen. Sie also Sachen auftischen und ja, die Leute unterhalten und Getränke aufgefüllt und so. Das haben dann alles ihre Kinder und ihre Mann und ihre Tante übernommen. Oder noch einfach Leute von der Familie. Und sie hat sich erholt. Genau. Dir ist schwindlig. Ist dir auch schon einmal schwindlig gewesen? Oder hast du müssen sogar abliegen oder hast du sogar bist das Bewusstsein verloren, also bist ohnmächtig geworden? Ich habe das noch nie so erlebt. Einmal vielleicht. Also schwindelig ist mir manchmal schon ein bisschen, aber es ist nicht so schlimm gewesen. Olivia, dir ist schwindelig ohne Kaffee. Ah, das hätte vielleicht ihr auch helfen können. Sie hätte doch nur gebraucht, einen Kaffee zu trinken und dann wäre sie wieder auf der Beine gewesen. Wer weiß. Ja, auf jeden Fall ist es nicht so ein Geburtstagsfest gewesen, wie sie sich das geträumt haben. Aber wir Gäste, wir haben es ganz gut gehabt. Es haben alle gefragt, wo ist Lisa, wo ist Lisa? Es ist doch ihre Geburt, das Geburtstagskind ist nicht da. Stellt euch vor, man tut Geburtstag feiern und das Geburtstagskind ist nicht da. Und genau darum geht es in unserer Geschichte heute. Und wenn ihr kommen wollt, dann könnt ihr euch einschreiben auf swissgermanonline.com. Ihr habt unten für den Link
und dann könnt ihr unseren Kurs gratis testen, ganz einen Monat lang und die Geschichte mal anschauen. Heute am Abend im Livestream mitmachen, am Abend am 8 Uhr. Und dann am 8:30, gerade nach dem Livestream, haben wir noch ein Online-Treffen, wo du mit einem Klick auch dabei sein kannst. Also wenn du Lust hast, willst wissen, wie die Geschichte geht, wir üben ein bisschen Daten üben, sagen, wir üben ein bisschen Alter üben und natürlich auch über das Geburtstagsfest reden, einander schauen, wie wir dort gratulieren zum Geburtstag und das aus heute Abend. Wenn du die gleiche Geschichte auf Deutsch möchtest sehen, zum ein bisschen vergleichen, dann kannst du die auch einschreiben auf german.talk. Dort haben wir die gleiche Geschichte auf Deutsch parat. Und da ist der Livestream am Dienstag, immer am Dienstag, am 8. Uhr am Abend. Einfach einen Tag später. Okay, das war es von mir. Ja, ich könnte euch noch den Link kopieren, dass ihr es wisst, dass ihr genau gerade findet, wenn ihr Lust habt, da zu kommen. Könnt ihr da auf den Link gehen. Gut. Und dann noch der zweite. Sorry, ich muss gerade da schauen. Den zweiten Teil habe ich nicht parat, den Link. Das ist der zweite Link, den ihr euch einschreiben könnt. Für unseren Kurs. Wenn ihr Lust habt, dann kommt reinschauen. Es hat schon ganz viele andere Geschichten dabei von anderen Wochen, von den vorherigen Wochen. Wir sind schon 2 Jahre dran am Geschichten machen. Wir sind 2 Jahre zusammen online unterwegs und du kannst zurückgehen und schauen und stöbern, was wir schon alles gemacht haben. Also, ich würde mich auf dich freuen. Alles Gute. Tschüss. Schönen Nachmittag und bis heute Abend.